Tja, dann wiederholen wir das Rennen. So, auf ein Neues. Und da is ziemlich eng. Oh, Fünfter. Und wir sind schon wieder richtig ramponiert. Jetzt müssen wir da ein bissel vorsichtiger fahren, weil sonst schaffen wir das wieder nicht. Zwotter. Ah, die is aber a komplizierte Streck. Da steht so e Klumpen umeinander. Und der andere düst uns davor hat. Ah, die Kurven. Wir müssen mehr Risiko fahren, sonst holen wir den nimmer auf. Jetzt komm, mach en Fehler. Oh, unser Auto brennt schon wieder. Das is nicht gut. Letzte Runden. Den haben wir sehr eng genommen, die Kurven. Oh, leck. Oh, zusammenreißen. Komm, gib alles. Ah, der macht aber auch keinen Fehler. Ah, das war's. Zweiter Platz. Naja, auf jeden Fall haben wir's geschafft. Unter die ersten drei müssen wir kommen. So, dann nehmen wir jetzt vielleicht die Asphaltstrecke. Drei Runden fahren wir da. Tja, ich dät sagen, Wiederholung. Weil wir schon in der ersten Runde Schrott sind. Ah, haut so ab. So, nächste Wiederholung. Das Auto brennt schon wieder. Auf jeden Fall haben wir jetzt unsere Lieblingsstreck gefunden. So, losse mer's mal alle Viere. Vor allem in der ersten Kurve. So, jetzt vorbeiziehen. Ah, die Kurven da. Also die Streck hat's in sich. So, da müssen wir uns links halten. Sonst krachen wir in die Baustelle rein. Oder wir krachen da rein. Oh, Scheißdreck. Aber das Auto brennt noch nicht. Zumindest noch nicht. So, aber jetzt brennt's. Das heißt, wir werden schlechter. Aber es muss langen. Letzte Runden. Wir haben einen kleinen Vorsprung. Wenn wir keinen Fehler machen, dann schaffen wir das. Wenn wir keinen Fehler machen. Und jetzt brennen wir richtig. Und die anderen sind auch da. Oh, die ganze Rudel. So, jetzt halt. Hat gelangt zum ersten Platz.